Paradisola, die gefundene Insel. Der Gedichtband, auch mit Liedern angefüllt und QR-Codes, die direkt zur Musik führen, erzählt von der Zeit, in der ich auf der Insel mich selbst gefunden habe. Impressionen aus einem Paradies. Ich lese ein Gedicht davor. Meditation. Ich steige auf den höchsten Berg, träume mich zum kühlsten Pol, tauche auf den Grund der Meere, fühl mich in der Tiefe wohl. Ich stiebe hoch als Regengischt und falle leis wie Schnee, schmelze auf im Augenblick vom Scheitel bis zum Zeh. Ich ziehe meine Kleider aus und schlüpfe aus der Haut, werde weiches, warmes Licht, das seinem Selbst vertraut. Schon fahr ich fernen Sternen zu, treibe kreisend durch den Traum und lasse los, bis nichts mehr ist als Stille, Weite, Raum.